Honky Tonk. Die ersten 8 Schritte sind 4 Schritte vor und 4 zurück. Wir beginnen mit rechts. Den rechten vor, den linken vor, den rechten vor und mit dem linken machen wir einen Kick nach vorn. Dann setzen wir den linken hinten ab, den rechten, den linken und den rechten setzen wir neben den linken ab, aber etwas schief. Ich zeige das alles noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Die nächsten 4 Schritte. Wir drehen jetzt die rechte Fußspitze nach außen, wieder zurück. Nach außen und wieder zurück. Und machen ein Gridwein nach rechts. Das heißt, den rechten zur Seite, den linken.